Hi Leute, ich habe euch mal wieder ein Schloss besorgt, das ist diesmal von der Firma Lympro. Sorry wegen meiner Stimme, ich bin ein bisschen angeschlagen. Wir bewegen uns bei dem Schloss im Rahmen von ungefähr 20 bis 30 Euro. Und Schließsystem ist ein Tubular-Schließsystem, deswegen gucken wir gleich mal, ob wir das Ding da aufkriegen oder nicht. Nutzen wir das Tool wieder. Erstmal alle Stifte nach vorne. Dann eine Unterlage nehmen und platt drücken. So. Guckt, dass alle Stifte auf einer Höhe sind oder besser gesagt anliegend sind. Und dann gucken wir mal kurz, ob wir das Ding aufkriegen oder nicht. So. Also, Fazit ist im Endeffekt, da hättet ihr euch wieder Geld sparen können. 20 bis 30 Euro zum Fenster rausgeschmissen. Nach meiner Meinung ging es zu schnell. Und ja, mein Tipp, kauft es nicht. Viel Spaß!